Herzlich willkommen bei der RC-Werkstatt. Ja, heute die Auflösung von dem Bild, was ich gepostet habe. Nee, es wird keine Vitrine, es wird ein Windkanal. Ja, ich habe ein bisschen experimentiert. Ich hatte da Bock drauf, das zu machen. Und ja, ich habe es mir natürlich einfacher vorgestellt, als es ist. Es sind ein paar Schwierigkeiten, die man überwinden muss. Ja, das Projekt ist noch nicht wirklich abgeschlossen. Ja, ich will nicht lange drum rumquatschen. Ich zeige euch erstmal ja, hier den Aufbau von dem Ganzen. Es ist halt hinten angeschraubt, vorne zum Zusammenklappen. Ich wollte das halt ein bisschen kompakt haben, da es von den Ausmaßen her schon recht groß geworden ist. Deswegen die Variante. Gut, den oberen Teil mit dem Plexiglas hätte ich mir sparen können. Aber ja, ich habe es mal so gebaut. Wie gesagt, es ist noch nicht wirklich abgeschlossen, da eigentlich der vordere Teil ja noch geschlossen sein muss mit dem Lüfter, der das Ganze da mit Luft versorgt. Das muss schon so ein Kanal sein, mehr oder weniger, dass die Strömung auch komplett einmal durchfließt und nicht irgendwie noch an den Seiten vorbei. Also sollte das Fahrzeug schon komplett durchströmt sein. Da bin ich noch dran. Ich wollte das einfach nur mal so schon mal testen, inwiefern das Ganze funktioniert. Deswegen den ersten Versuchsaufbau halt einfach mit dem Lüfter davor. Zu dem Lüfter, ja. Ich habe da ein bisschen was gebaut, um die Luftverwirbelung halt zu minimieren. Ja, die Luftverwirbelung von dem Ventilator durch das Drehen des Ventilators entsteht halt eine drehende Bewegung der Luft und die wollte ich halt hier mit diesen Röhrchen minimieren bzw. eliminieren. Es muss noch ein bisschen was dran gebastelt werden. Ich habe überall das Öl da drauf. Ach du Scheiße. Ja gut, mit dem Smoker, das muss ich mir nochmal. Habt ihr sowas schon mal gebaut? Vielleicht habt ihr ein paar Tipps für mich, wie man das besser bauen könnte oder worauf es da wirklich drauf ankommt. Ich denke, ich werde da noch ein bisschen rumprobieren. Grundsätzlich geht es schon mal in eine richtige Richtung, denke ich. Aber die Luftführung muss noch geändert werden. Also muss vorne auf jeden Fall abgeschottet werden. Und diese Verwirbelung, die ist immer noch ein bisschen was da, habe ich gesehen. Also ja, da sieht man das besonders. Da ist immer noch eine Verwirbelung drin. Ich denke mal, das hat damit zu tun, dass der Kasten halt offen steht, dass der Lüfter nicht verbunden ist mit dem Kasten, sondern einfach nur davor steht. Mal schauen, ich werde noch ein paar Tests machen, indem ich einfach mal vielleicht einfach nur so eine Folie drüber spanne und das bisschen schließe vorne rum. Oder halt die Röhrchen sind noch zu klein, die ich da vor dem Lüfter gepackt habe. Das könnte auch noch zu kurz sein, dass die Distanz noch nicht reicht. Ja, ich habe aber auch schon wieder neue Ideen, wo ich diese Röhrchen da weglasse und direkt mit Blechen, gerade Bleche davor setze, wo die Luftführung dann halt dementsprechend gewährleistet wird. Mal schauen, da ist noch ein bisschen Arbeit. Da muss noch ein bisschen rumexperimentiert werden. Mal schauen, wo die Reise hingeht. Ja, mein Rauch erzeugt so ein ja, Rauchapparat. Wie nennt man sowas? Ein Rauchgenerator, ein Smoker. Den nutzen wir bei der Arbeit, um die Undichtigkeiten am Auto festzustellen. Das ist simpel und funktioniert recht gut. Man drückt halt, ich sag mal, Ansaugsystem einfach den Rauch da rein und wenn man Undichtigkeiten hat, dann qualmt es schon da raus. Den habe ich dafür genommen, habe mir halt so ein Röhrchen gebaut, einmal mit so 4 Abgängen,
Allerdings, ja, ich denke, die sind ein bisschen zu klein. Der Durchmesser müsste irgendwie 1,5 mm sein. Das ist ein bisschen zu dünn gewählt. Ich werde die wahrscheinlich wohl auch noch mal verändern, mal ein bisschen dickere ausprobieren. Habe da einfach ein Messingrohr genommen, und dünne Stäbchen davor, dünne Messingröhrchen davor gesetzt und das einfach verlötet. Das klappt recht gut, aber wie gesagt, ist wahrscheinlich wohl zu dünn gewählt. Einmal eine Variante mit 4 Abgängen genommen und einmal eine mit ein. Der mit ein, der ist definitiv zu klein, weil da kommt kaum was raus. Das ist zu viel Gegendruck, wo der Smoker dagegen arbeiten muss. Und ja, es ist einfach zu fein, um da wirklich was zu sehen, weil da kommt einfach zu wenig Rauch raus. Was ich jetzt schon mal rausgefunden habe, ist, dass der Diffuser bei dem Fahrzeug, bei dem Limitless, recht gut funktioniert. Laut dem Rauch, so wie das nach oben zieht, scheint es wirklich gut zu funktionieren. Ich habe bei dem natürlich auch den vorderen Teil ein bisschen geschlossen. Hier ist ja nochmal so eine Wölbung im Limitless. Den vorderen Teil habe ich hier geschlossen, weil ich denke, dass da unnötig Verwirbelungen entstehen und ja, nach hinten der Diffuser nicht ja, so gut funktioniert. Also mit dieser geschlossenen Variante vorne, denke ich, wird das einiges besser funktionieren. Soweit die Theorie. Und im Windkanal, ja, man sieht halt, dass der Rauch nach oben hin weggezogen wird. Ob das jetzt der Flügel ist oder rein der Diffuser mit der Karosse in Verbindung, ja, weiß ich jetzt nicht wirklich. Aber es funktioniert erstmal schon recht gut, würde ich sagen. Ja, ich denke, das reicht für dieses Video. Also eine Fortsetzung wird es auf jeden Fall geben. Das will ich auf jeden Fall nochmal ja, richtig bauen. Wenn alles wirklich funktioniert, dann ja, verliere ich die Interesse daran. Aber jetzt habe ich da noch Interesse dran und werde das auf jeden Fall noch ein bisschen rum experimentieren, bis es wirklich so funktioniert, wie halt so ein Windkanal auch wirklich funktioniert. Also der Rauch muss wirklich schön eine Bahn ziehen und auch wirklich, ja, man muss halt die Strömung sehen. Und das war noch ein bisschen Verwirbelung und noch ein bisschen alles noch nicht so hundertprozentig. Also da bleibe ich dran. Es wird auf jeden Fall eine Fortsetzung geben. Aber ich denke, für dieses Video reicht es erstmal. Ja, damit sind wir am Schluss angekommen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Ich hoffe, es war informativ und ich hoffe, wir sehen uns dann mit dem nächsten Video wieder. Bis demnächst in der RC-Werkstatt.